Richtig. Sie haben recht. Das Thema ist ein bisschen anders. Ja. Und wir sprechen über Talisman. Ja? Talisman bedeutet? Jadutona. Jadutona. Okay. Also das heißt Aberglaube. Manche Leute glauben, aber dann das Glauben ist anders. Sie glauben an supernatürliche Kräfte. Sie glauben in Menschen oder in Dingen, die ja vielleicht existieren, vielleicht nicht, wer weiß. Aber das ist ja doch interessant. Das ist wirklich interessant. Und viele von uns haben vielleicht irgendwann auch gemerkt und nicht nur gemerkt, auch diejenigen, die sagen, ich glaube nicht, sie glauben auch. Das ist das Schönste hier. Wirklich. Also, wer beginnt? Und das ist nicht nur in Indien, das ist überall, weltweit, in allen Kulturen, in allen Religionen, überall. Die Menschen glauben an solche Kräfte. Sie sagen, sie haben Angst oder für Glück oder ja, es könnte ja vieles sein, warum wir glauben. Aber einige Fotos sind hier sehr typisch. Das sind typische Fotos. Ja, vielleicht. Wer will beginnen? Was ist die Situation bei Ihnen? Ihre Familie glaubt auch. Wir alle, wir moderne Menschen, ja, wir moderne Menschen glauben auch an Aberglaube. Bitte schon, wer ist dran? Ich komme zurück. Ich trinke Wasser. Ich komme zurück. Okay, alles klar. Kein Problem. Also, Freunde, sprechen wir heute über Hexerei. Ja, über diese supernatürliche Kräfte. Glauben Sie, gibt es sowas? Oder das ist alles blöd? Wir sind modern, wir glauben vielleicht gar nicht. Sowas, das ist rein Quatsch. Oder doch? Ja, Bhavita. Haben Sie eine schwarze Katze gesehen? Die Katze geht vorbei und dann Sie denken, oh mein Gott, jetzt muss ich ein bisschen warten. Ich gehe nach einiger Zeit. Warum? Diese schwarze Katze. Also dann, ja, dann weiß ich nicht, aber ich gehe nicht. Ich habe Angst. Vielleicht etwas passiert. Etwas geschieht. Negativ. Kannst du das ja beweisen? Nein, ich weiß nicht, aber Fox glaubt. Meine Mutter glaubt, mein Vater, meine Familie glaubt schon. Nicht nur meine Familie, viele Familien. Also das heißt, es gibt Menschen, sie haben sowas geglaubt. Und wenn die anderen glauben, wir denken, die alle sind nicht ja Dummkopf. Sie haben vielleicht irgendwann was gesehen haben oder ja bemerkt haben, erlebt haben. Deshalb, wenn das in dieser Welt ist, dann könnte das wieder mal sein. Freunde, Sie können einfach Ihre Erfahrungen, Meinung sagen. Sie glauben oder glauben nicht, das ist uns egal. Aber supernatürliche Kräfte. Manche sagen, wenn Gott da gibt, dann gibt es auch Dämonen. Wer will beginnen? Bitte schon. Das Thema ist doch interessant. Einfach ist das nicht, aber ein bisschen anders. Kann ich? Ja, bitte, gerne. Ja, heutige Thema ist sehr interessant. Aberglaube, der Aberglaube gibt es nicht nur in Indien und überall auf der Welt. Ich klassifiziere die Abergabe zwei Typen. Es gibt globale Abergabe und lokale Abergabe. Was ist global Abergabe? Zum Beispiel eine Katze vor hinten kreuzt, das ist globale. Das bedeutet, es ist normal nicht nur in Indien, sondern auch
westernish London, here in Deutschland, in der USA, okay, and noch ein Beispiel mit global Haberglauben, wenn jemanden niesen, äh, das bedeutet, ernähre sich bei andere Person, ja, ja, und now kommen wir zu lokale Haberglauben, ja, Ja, cut. ja, oh, gleichzeitig, Oh, Entschuldigung. ja, und local Haberglauben. Das bedeutet, das ist besonderes für eine Region oder ein Land. Zum Beispiel in Indien, es gibt viele Aberglauben. Beispiel, ein beliebte Aberglaube ist, gemeinsame hängende Zitronen und Chilis vor einem Geschäft oder vor eines Haus. Und keine Salz geben am Abend und keine Saubermachen zu Hause am Abend. Es gibt viele Make in India Aberglauben in Indien. Ja, und wissen Sie was? Es gibt viele Aberglauben über Zahlen, Nummer. Zum Beispiel Nummer 13 in Deutschland und anderen westernischen Ländern. Nummer 7 bringt Unglück. Zum Beispiel in meinem Projekt, in IT-Projekt, wir haben viele Welle W1, W2, Welle 1, Welle 2. Okay, wir haben bis zu 20 Welle. Okay, in jedem Welle wir implementieren unsere Software-Produkt. Okay, aber nach den Welle 12, es gibt keine 13 Welle hier. Das ist, ja, das ist Unterstützung für mich. Und es gibt keine Straße hier mit 13 Nummer. Es gibt keine Hausnummer mit 13. Und wissen Sie was? Es gibt ein Fluggeschäft. Es gibt keine Seite Nummer 3 in einige Airlines, Flughafen. Ja, und in Indien, in meinem Heimatland, ich denke, Nummer 3 bringt Pech. Ja, Ja. Und in China, Nummer 4 ist, Nummer 4 bringt Unglück. Ja, das ist schade. Und ich bin einer konservativen Familie geboren und aufgewachsen. Ja, ich habe viele Probleme. Viele Probleme mit alles Haberglauben. Manchmal Streit mit meinem Familienmitglieder und Freunde. Äh, ich glaube nicht, diese Dinge, aber manchmal das Aberglauben macht mir sehr Angst. Es ist, ja, zum Schluss, ich sage eine Dinge, es ist sehr traurig und schade, dass wir in Indien viele Leute an der Aberglauben mehr als Regel glauben. Zum Beispiel, wir stoppen, wenn eine Katze kreuzt, aber wir stoppen nicht, wenn in der Ampel rot ist.
Ja, das ist von meiner Seite. Danke. Schade, ja, richtig. Vielen lieben Dank. Also interessante Beispiele hast du ja gegeben. Also in USA auch vielleicht. Überall in alle Kulturen gibt es sowas. Und in Deutschland, also sie sind schon ja sehr entwickelte Länder. Aber trotzdem, Nummer 3, Nummer 13. 3 ist gut für sie. Aber 13 bringt Pech. Mein Gott, in Indien haben wir auch in fast allen Familien etwas wird geglaubt, was eigentlich keinen Beweis hat. Ja, Freunde, wer ist jetzt dran? Frau Sharma, Ja. sind Sie da? Guten Tag, Herr Sen. Heute tragen Sie beide die blaue Kleidungen. Ist das eine gute Aberglaube? Gut, Nein, eigentlich. Das ist nicht so. Bitte assoziieren Sie nicht meine Kleidungen mit Aberglauben. Einfach, also, ja. Das ist Aberglaube, einfach. Aber Ja, das, ja, könnte man auch vielleicht sowas denken. Bitte schon. Ja, aber die haben wir schon gesehen. Kommt das Echo zurück? Wie sagt man? Ja, jetzt ist schon okay. Ja, Aberglaube folgen wir in Indien sowieso, Entschuldigung, sowieso in anderen Ländern auch seit langer Zeiten. Einmal habe ich meine Eltern gefragt, dass warum folgen wir dieser Aberglaube? Ja, viele gibt da und wir können diese Aberglaube nicht zahlen. So viele sind da. Aber einige haben schon logisch gesehen, wie zum Beispiel in unserem Land der Mond, der Sonne und ja, Sonne, wie sagt man? Surya, ja. Surya, Chandrama, Prithvi, Hava और Pani, ja. Diese Dinge, alle Luft und Wasser, ja. Alle sind wie die Symbole von Wahrheit gesehen. Und wenn wir diese, zum Beispiel, wenn ich gehe an die Straße und ich sehe eine Frau mit Wasser, sie nimmt Wasser und dann ist eine gute Aberglaube gesehen, ja, gut, wie eine gute Omen gesehen. Und wenn ich sehe eine Putzfrau, ja, vorkomme mit einer Putzfrau, ich besuche eine Putzfrau, dann auch ist es bei uns ein guter Omen gesehen. Aber logisch ist das, Putzfrau ist ein ehrliche Person, ja, Putzfrau oder Putzmann. Ist wie ein ehrlicher Mann der Gesellschaft gesehen und wie solche Weise, die gleiche Weise ein Merchant oder wie so ein Geschäftsmann ist nicht so ehrlich gesehen. Doch das nehmen wir als böser Beruf und weil sie sind nicht so ehrlich wie Putzfrau oder Putzmann. Das ist wie ein böser Omen gesehen oder Aberglaube sagt so. Ja, und wie denken wir, dass Nummern sind wichtiger, wie immer. Wichtigste Dinge wie als die Aberglaube. Wenn wir leiten diese Lampe an Diwalis Gelegenheit, dann leiten wir ja 11 oder 21 oder 31. Ja, wieso ein extra? Wenn wir ein Geschenk als Geschenk im Geld geben wollen, geschenken wollen, dann geben wir nicht 100, aber 101. Und wieso? 501. Eins wird immer extra gesehen und dieses Extra bringt Glück. Heutzutage sehen wir den Supermarkt, trotzdem sehen wir, dass sie haben das 1 Rupien weniger gemacht, wie 99, nicht 100.
und wie 199 ist 200. Und diese Weise, das ist ja wegen geschäftlicher Weise oder ökonomischer Weise logisch kann sein, aber diese Aberglaube haben wir seit lange gefolgt. Und logische Dinge sind nicht immer gefolgt. Trotzdem folgen wir traditionelle Weise diese Dinge. Wir haben ins Familie gesehen, wir haben unsere Kultur gesehen, wie die Katze, diese Katze sind in einigen Ländern wie gute Tiere gesehen und sie, wenn sie eine Katze vorkommen, dann finden, dann durch die Straße gehen und eine Katze vorkommt. Wir stoppen einmal und dann wir respektieren diese, wie sagt man, respektieren diese Tiere und so machen wir diese Aktivität. Ja, jetzt andere Freunde können weitergehen. Ja, sehr schön eigentlich. Also diese Nummer haben Sie auch ja gute Weise erklärt. Nicht eins, Sawa Rupia. Also extra bringt Glück. Das ist ja interessant zu hören. Und wir haben auch da immer beobachtet, gesehen, in Hochzeiten, wir schenken und dann 501 oder 101 und diese Weise. Das ist ja, das klingt logisch, vielleicht, aber ist nicht wissenschaftlich bewiesen. Wir sind aber gut gebildet, trotzdem folgen wir. In meiner Familie, also sollte ich ja sagen, vielleicht mein Vater all das hört, aber dann er versteht nicht Deutsch. Gott sei Dank. Also bei uns auch, mein Vater glaubt immer, dass am Tag, es gibt bestimmte Zeit, das also positiv oder negativ ist. Am Montag sagt er hat mir ja früher auch sowas gesagt, dass am Montag eine bestimmte Zeit ist ja sehr gut und an Dienstag ist andere Zeit gut. Also diese Weise, man sollte an diese Zeitangaben, diese Zeiten denken, glauben. Und ich habe vielmal ja auch gesagt, dass, warum folgen Sie? Sie sind ja gut gebildet und warum sollten wir das? Wir sollten das nicht, Papa, nicht folgen, aber er versteht nicht. Das bedeutet nicht, dass ich intelligent bin. Vielleicht ist er intelligent. Ich verstehe vielleicht nicht. Wer weiß? Ja, das ist ja auch schon. Wer hat das richtig erkannt? Weiß ich nicht. Aber ich denke, im Laufe der Zeit wurden diese Aberglauben immer weniger. Aber trotzdem, es gibt viele, überall, fast alle Familien glauben an Aberglauben. Also diese Nummer, ja, ich habe ja im Alltag gesehen, das wird geglaubt, die Katze-Sache, was Anil gesagt hat. Welche Aberglauben, Zitronen und Chili, das hängen wir oder sehen wir vor Geschäften auch. Freunde, können Sie auch sagen, was für Aberglaube folgen Ihre Familie? Und das ist ja keine Sache von sich zu schämen. Wir sagen einfach, damit wir verstehen, vielleicht gibt es Logik. Man sagt, wenn es einen Namen gibt, gibt es auch diese Sache. Man sagt Bhut. Es gibt keinen Bhutgeist, aber es gibt vielleicht schon, wer weiß. Das wurde noch nicht bewiesen. Aber alles, was nicht bewiesen ist, ist nicht, können wir auch nicht sagen. Also, wir respektieren alle Aberglauben auch. Egal, wir glauben oder nicht, aber sie sind schon da. Wer ist bitte dran? Ja, ich beginne. Bitte schon. Ja, der Aberglaube ist überall. Aberglaube ist auch ein Ausdruck, der die Überzeugung eines anderen Menschen abwertet oder als blödsinnig hinstellt. In Indien glauben viele Menschen an Aberglauben. Zum Beispiel in India bringt Katze Unglück. Wenn eine Katze den Weg kreuzt, bringt das Pest. Glas steht für auch Glück, dass man nicht zerstören darf, oder ein Spiegel. Ein zerbrochenen Spiegel bedeutet, bringt das Unglück, aber ja, Aberglaube ist überall in der Welt. In meiner Familie existiert auch Aberglaube.
Also ich glaube kaum an Aberglaube. Meine Familie sagt mir immer, dass du nicht diese Dinge machen sollst. Zum Beispiel laut meiner Familie muss ich nicht meine Haare besonders am Donnerstag waschen. Es bringt Unglück laut meiner Familie. Aber ich verstehe die Logik dahinter gar nicht. Ja, das ist alles von meiner Seite. Alles klar, interessant. Das wird ja auch in meiner Heimatland geglaubt. Ja. Okay, jetzt ein Freund will, Arjen will was sagen. Arjen, bitte schon. Gerne. Hallo Sir. Hallo zusammen, guten Tag. Heiße Arjen und heute spreche ich über ein Thema, das heißt Aberglaube weltweit. Ein Aberglaube ist ein Glaube oder eine Praxis, die aus Unwissenheit, Angst vor dem Unbekannten, Vertrauen in Magie oder einer falschen Vorstellung resultiert. In meiner Heimat glauben viele Menschen an Aberglauben. Einige denken, dass es eine dumme Sache ist, aber niemand kennt die Realität. Das hat einige Vor- und Nachteile. Ein Vorteil ist, es gibt die Hoffnung, sich sicher zu fühlen. Ein Nachteil ist, wenn Menschen an Aberglauben glauben, können sie in ihrem Leben falsche Entscheidungen treffen. In meiner Familie sagt meine Mutter auch, wir sollten uns am Dienstag nicht die Nägel und die Haare schneiden. Und während der Autofahrt sollte die Katze die Straße nicht überqueren. Ich habe keine persönliche Erfahrung, weil ich nicht an Aberglauben glaube. Ich habe eine schwarze Hündin. Alle sagen, sie hat großes Glück. Meiner Meinung, wir sollten nicht an Aberglauben glauben. Wir sollten immer hart arbeiten. Alles wird perfekt in unserem Leben. Ja, das ist alles von meiner Seite. Dankeschön. Ja, herzlich willkommen. Ich habe das nicht bemerkt. Professor JVD Murthy ist auch da. Herzlich willkommen, Sir. Ich habe das gar nicht bemerkt. Ich dachte, ich habe das mit E-Language Studio gemeldet. Okay, sehr schön. Kein Problem, Dave, kein Problem. Ja, interessant. Gerade habe ich hier Nachricht gesehen. Dann dachte ich habe das nicht geschrieben. Ja. Guten Tag, Sir. Guten Tag, Sir. Also, Guten Tag, Sir. ja, Sir, glauben Sie auch? Das wäre sehr interessant für uns. Also, Sie sind ja gut gebildet und so viele Studenten Welt haben Sie auch gesehen, viel gereist. Also, glauben Sie auch an Aberglauben? Jein. Jein, okay, gut. Ja, verstanden. Eigentlich, das ist Glauben an die Wirksamkeit und übernatürliche Kräfte. Also Aberglauben bedeutet als ein Glauben an die Wirksamkeit übernatürlicher Kräfte. Und übernatürliche Kräfte bedeutet auch dann Götter. Aha. Der Herr Gott ist auch eine übernatürliche Kraft. So ist Religion ein Aberglaube? Aha. Nein, gar nicht, gar nicht. Also das ist das Problem jetzt. Aha. Das ist das Problem jetzt. Wenn man an Gott glaubt und Gott ist eine übernatürliche Kraft, ist das ein Aberglaube. Ja, das glauben wir nicht. Das halten wir für die Realität. Ja, also wenn das denn die Realität ist, dann haben wir jeden Tag an einem Gott gewidmet. Richtig. Jeder Tag der Woche ist an einem bestimmten Gott gewidmet. Stimmt? Ja, das bedeutet vielleicht Dämonen und diese Geister, sie existieren auch vielleicht. Wenn Gott existiert, wir haben auch ja gehört. Und wir viele glauben, wir respektieren nicht, bedeutet, sie existieren schon trotzdem. Vielleicht.
Ja, aber dann das Problem ist, wie kann man die beiden unterscheiden oder differenzieren? Wenn jemand uns gut tun, dann denken wir, das ist positiv, eine positive übernatürliche Kräfte. Also gut. Aber das aber das kann immer noch ein Aberglaube sein. Ja, ja. Immer mit dem rechten Fuß irgendein eintreten und nicht mit dem linken Fuß. Alles mit der rechten Hand machen und nicht mit der linken Hand. Aha, ja. Ja, es kommt darauf an, wie man das annimmt. Richtig. Und dann kann man vielleicht auch bestimmte Erklärungen geben, aber trotzdem kann man das nicht richtig beweisen. Ja, denn die linke Hand ist eigentlich aus dem Lateinischen so entlehnt worden. Und die linke Hand steht als ein Synonym oder ein Symbol für den Teufel. Okay. Deswegen ist die linke Hand ein bisschen Unheil. Ja, natürlich. Und Ja, bei das uns sagt man, Herr Professor, bei uns sagt man, dass mit der linken Hand putzt man Potti. Also, Ja, das schon. dann Weil es kann Unheil man ist. auch Unheil sagen. Ja, weil das Unheil ist, benutzen wir auch das für die Sachen, die wir nicht mögen. Aha, richtig. Es gibt eine rationelle Erklärung dafür. Aber einige Sachen, es gibt auch einige Sachen, die man gar nicht rationell erklären kann. Katzen sind Unheil, sagt man, oder habe ich das gehört? Aber in der Türkei sind die Katzen, sie bringen Glück. Richtig. Here mit Katzen, es gibt zwei Varianten. Wenn eine Katze kommt, wenn eine Katze kommt from links, bis rechts, es bringt Glück. Aber wenn eine Katze kommt von rechts bis links, es bringt Unglück. Ja, hier in Deutschland. Ja, Anil, aber nicht in der Türkei. Ja. Katzen stehen als Symbole für Glück in der Türkei. Aha, interessant. Und es kommt darauf an, also in Japan, wie ich es eben geschrieben habe, die Japaner sind bei der Zahl 4 sehr abergläubig. Die Griechen bei Zahl 5 und wir bei Zahl 3. Oh. Ja, Herr Professor, bei uns auch, wenn Katzen am Diwali-Nacht gesehen, bringen Glück. Es ist so geglaubt. Ja, so ist es. Also es kommt darauf an. Aber das bedeutet nicht, also wenn man eine Katze zu Hause hat, ist es auch dann glücklich oder unglücklich? Normal ist das kein Problem. Ja, kein Problem. Normalerweise ist das kein Problem. Die Katze kommt aber nur wenn, also beim Straße überqueren oder nur dann wird das als negativ gesehen. Vielleicht, wie habe ich gesagt, wir wollen diese Tiere, Katzen respektieren, oder? Man soll jedes Tier respektieren und man soll jedes Tier lieben. Ja, natürlich. Das ist sehr wahr. Ja, es gibt einen bestimmten Vogel hier bei uns in Südindien und die sollte den Menschen Glück bringen, wenn man diesen Vogel am Tag von Dasara sieht, also am Tag des Dasara-Festes sieht. Am Tag? Ja, an dem Tag von Dashera. Aha. Wenn man diesen Vogel an diesem Tag sieht, sollte es Glück bringen. Richtig. Und Krähe, also wir laden an bestimmten Tagen sie ein, aber normalerweise will man das nicht hören. Srad, also in Srad-Zeit, wir laden sie ein, bitte kommen Sie und essen Sie etwas hier, damit wir glücklich fühlen, zufrieden sind. Aber normalerweise werden sie nicht so heilig angesehen. Ja. Shubham, was sagst du dazu?
Shubham Auspune ist auch da. Ja, hallo, guten Morgen an zusammen. Aberglaube, heutige Thema ist wirklich ein echtes und praktisches Thema, Aberglaube. Zuerst gebe ich den Begriff des Themas. Aberglaublich sein bedeutet, die Dinge glauben, die Glück bringen oder uns schaden. Und aber Problem ist, wir alle wollen immer Glück wünschen. Und das wieder auch kein Aberglaube, denke ich. Weil wenn im Sommer, wenn ich die Wärme und Sonnenschein akzeptiere, dann muss ich auch die Donner und Blitze im Winter akzeptieren. Warum das Konzept Aberglaube entsteht? Weil wir immer sich Glück wünschen und wir wollen nicht Pech im Leben haben. Und oder Aberglaube ist eine Glaube, die nicht durch Vernunft erklärt werden ist. Das ist eine Aberglaube. Und wir denken über nur Glück und Pech. Das ist eigentlich ein Aberglaube. Und die Symbole des Aberglaubens sind Hufeisen, die auf der Tür wir stehen, Ghodekinal, oder die Nummerzahl 13 ist Negativsymbol, und Schwarzkatze und Schwarzspinne auch, oder die Dienstag, Mangalwar. Wenn ein Kind an Dienstag geboren wird, wird genannt als er ist manglig oder sowas. Und dann wir ahnen, dass sein Leben wird immer durcheinander ist. Das ist wieder eine Aberglaube. Und wenn im Haus ein Spiegel zerbricht, dann plötzlich sagen wir, mag das weg plötzlich. Oder man wünscht, die alten Leute sagen plötzlich, dann haben wir Pech jetzt, dann finden wir Pech plötzlich. Oder wenn wir auch die Sterne im Himmel sehen und die Sterne sehen, und dann fühlen wir auch, dass wir finden irgendetwas Glück. Und das ist wieder ein Aberglaube. Das Vernunft ist nicht da. Und solche Sachen sind Aberglaube. Und aber meiner Meinung nach, Glück kommt nicht von außen oder draußen Zeit. Die sind nur Symbole. Und die Glück kommt von innen. Und jeder ist sein Glücksschmied. Oder everyone is responsible for his karma. Und deswegen bringen wir Glück oder Pech. Finden wir Glück oder Pech im Leben. Und als gestern letztes Jahr, in der letzten Jahr war ich in Chandigarh und dort finde ich kein Sektor 13. Dort gab es nicht. In Chandigarh gibt es die Lokalgebiete Sektor 1, Sektor 2 bis Sektor 20. Aber gab es keine Nummer Sektor 13. Dann ich hatte sowas einen Chandigarh gefragt, Punjabian gefragt, mir wurde gesagt, 13 bedeutet Unglück. Deshalb willst du nicht 13 Nummer in ganz Chandigarh finden. Und das war wieder ein Aberglaube. Aber das hängt von uns ab, was wir wünschen. Immer sich Glück wünschen ist wieder ein Aberglaube. Das nicht passieren sein. Wenn wir Glück haben, es bedeutet, wir auch Pech haben. Und wenn wir immer sich Glück wünschen, das will nicht passieren. Deshalb brauchen wir Hilfe der Aberglaube. Ja, schon, ja, klar. Bei uns auch in Rajasthan eigentlich, das wird so angesehen, dass man sollte Salz nicht borgen. Das bringt Unglück. So denken die Menschen. Und ja, Nummer auch 3 natürlich, das ist überall in Indien vielleicht. Und Kuckuck ist ja positiv zu hören, aber bestimmte Krähe oder andere Vögel, das ist negativ, das sollte nicht
Also wir versuchen dann verjagen, hallo, das brauchen wir sowas nicht. Das ist ja bei uns auch so populär. Wer ist jetzt next? Bitte, sagen Sie gerne. Kein Problem, Sie sollten einfach sagen, ohne Angst. Wir alle glauben an Aberglauben, also kein Problem. Und noch ein Punkt hier, es ist sehr schade, wir haben Aberglauben nicht nur Dinge oder Tiere, sondern einige Menschen, einige Leute. Ist Shani, Shani kommt hier. Ich erinnere mich an Vorfall, ein Incident, als ich Engineer studieren habe. Es war meiner Classmate. Okay, viele meiner Freunde nennen ihn Shani. Wenn sie sehen vor dem Abschlussprüfung, sie können nicht bestanden. Ja, es passiert mit einem Fach. Ich habe nicht bestanden. Und meine Freunde sagten mir, nein, ob ich in bevor Prüfung sehen. Aber das ist, ich glaube gar nicht an diese Dinge. Ja, das ist sehr unglücklich. Ja, also wenn wir die Prüfung bestehen, dann wird Prasad ja zum Tempel gebracht und wir schenken. Das ist ja bei uns auch ganz normal. Als Dankeschön vielleicht. Aber warum nur in bestimmten Tempel? Oder das kann man auch sagen. Richtig. Ja, ich meine, warum Leute, Menschen, Shani आ गया, Shani आयो, दरिद्र है. Ja, sie haben Angst vor Shani, besonders. Bei uns auch. Aber ich denke, diese Jugendliche, also immer weniger haben oder folgen solche Aberglauben. Einige schon, ja, aber nicht so viel wie früher. Das wird als, ja, wenn jemand immer noch... Ja, aber sie sollten nicht vor Shani Angst haben. Sie sollten Angst haben? Okay. Ja, Nein, bitte. Warum? Gar nicht. Okay, nicht. Weil ist der Gott von, wie sagt man auf Deutsch, Nyaya Devta. Ja, wenn wir einige gute Dinge gemacht haben, dann es schadet nicht. Aber wenn sie böse Dinge machen, dann sollten sie Angst haben. Ja, das ist so genannt. Nyaya Devta. Okay, dann, ja. Kurz vor den Prüfungen kann man sehen, wie viele Leute abergläubisch sind und wie viele nicht. Ja, klar. Das ist ganz sichtbar. Also was macht man und man, also bis zum Ende. Kurz vor den Prüfungen. Auch bei der Heirat. Bei Festen, bei festlichen Zeremonien. Da kommen alle diese Dinge dann hervor. Sie werden dann hervorgehoben. Richtig. Das sieht man, also wie viel Aberglaube oder ist das Religion? Es ist ganz schwer, einen feinen Unterschied dazwischen zu machen. Richtig. Und auch am Spielplatz oder Arbeitsplatz. Ja, ja. Ist das gesehen. Also was bedeutet dann Grehpravesh? Was? Grehpravesh. Grehpravesh, ja, richtig. Da versucht man auch alles. Das ist sehr wichtig. Ohne Grehpravesh, ohne diese Zeremonie, dann denkt man, nein, das geht nicht. Also, das ist ein Muss. Richtig, sehr wichtig bei uns. Ja. Noch ein Punkt hier, besonders in welchen Ländern, Nummer 3, ich habe es schon gesagt, Nummer 13. Es gibt viele Sterne-Hotel, Beispiel
Funsterne or Siebensterne. Okay, das Gebote Meher als Dreisen or Funzen Sterwerke or Floor. Okay, and es gibt keine Nummer Dreisen in in Lift. Ja, in Elevator. Es gibt keine Nummer Dreisen. Das ist Das ist komisch, wirklich. Ja, Also ja. 12 und dann direkt 14. Das ist wirklich sehr komisch. Ja. Und das Ja. ist mir neu, dass also überall so tief geglaubt wird. Ja, Aha. Sie können finden 10, 11, 12 nach dem 14, 15, keine Reisen. Ah. Sehr schön. Das ist manchmal 12a genannt. 12a. Ja, Ja, 12a. Ja, diese Lösungen hat man ja dann so gefunden. Mein Herr Gott. Entschuldigung, Herr Seni, vielleicht die andere Freunde wollen was sagen. Ja, wer ist dran? Gerne. Ja. Wenn man will, dann gerne bitte. Ja, Sir. Ja. Hallo zusammen, ich heiße Akanksha. Heute spreche ich über Thema, das heißt Aberglaube. Das ist ja sehr interessantes Thema. Ich will einen Witz sagen. Wir glauben, wenn die Katze unseren Weg kreuzen, denken wir, das ist unglücklich. Aber ich habe einen Witz gelesen. Wenn wir die Katze Weg kreuzen, denkt die Katze, das ist ja unglücklich für die Katze. Ich habe einen Incident erzählen, wenn meine Oma gestorben war, einladen wir einen Bettler. Dann frage ich von meiner Familie, warum einladen wir einen Bettler? Die sagen, das ist für Oma. Oma wird glücklich. Das war Unsinn für mich. Das ist ja Aberglaube. Das ist ja alles von meiner Seite. Vielen lieben Dank. Bitte schon. Wirklich. Bettler oder Pandit? Where war das eigentlich? Yes, das Wort Bettler. Bettler bedeutet beggar. Beggar. Ja. Klar. Vielen Dank, Akanksha. Ja, ich erinnere etwas eigentlich. In der Schulzeit, ich war. Ja? Ja, bitte. Wer ist dran? Ja, hallo. Ja, guten Tag. Guten Tag. Ja, bitte. Wir hören das sehr gerne. Ja, heutiges Thema finde ich auch sehr aktuell und sehr interessant. Und ich wollte auch etwas erzählen. Okay, Aberglauben, ja, das finde ich immer in unserem Heimatland. Okay, und ja, ich habe auch gehört, wir sollten nicht am Abend aufräumen. Okay, das finde ich auch praktisch. Okay, wenn wir zum Beispiel seit eigentlich vor 2000 oder 3000 Jahren gab es kein Licht in unserem Land. Okay, deswegen räumten die Personen nicht das Zimmer am Abend auf. Okay, und das ist auch Aberglaube eigentlich. Okay, und wir sollten nicht am Abend aufräumen. Okay, und wenn wir am Abend aufräumen, dann werfen wir auch eigentlich wichtige Dinge, zum Beispiel Schmucke oder Gold oder ja, Silber. Also deswegen räumen wir nicht eigentlich am Abend. Ja. Und ja, es gibt auch einige. Es gibt einen Vogel, der grünen Hals hat. Okay? Und wir nennen diesen Vogel Nilkant. Okay? Und wenn wir diesen Vogel sehen, dann denken wir, ja, der Vogel, der Glück bringt. Ja, Ja, bring Prosperity. Ja. ja, und es gibt auch einige, zum Beispiel Aberglaube, zum Beispiel die Katze, okay, und laut der Hindu-Mythologie, okay, sollten wir nicht gehen, wenn die Katze unser Weg, okay,
gekreuzt hat, okay, das ist auch eine Aberglaube. Aber ich finde das nicht gut, okay. Und ja, und es gibt auch einige, zum Beispiel, wir sollten morgen früh aufstehen. Okay, wenn wir morgen früh stehen, dann werden wir auch reich, alter oder ja, Wissenschaftler, ja, zum Beispiel. Ja, und ja, aber es gibt auch Hintergrund. Okay, wenn wir früh aufstehen, dann haben wir eigentlich viel Zeit und wir können eigentlich unsere Arbeit schaffen. Okay, und wenn wir unsere Arbeit schaffen, dann natürlich werden wir reich und ja, wir haben auch mehr Wissen. Ja, deswegen stehen wir eigentlich früh auf. Okay, und manchmal einige Personen haben gesagt, wir beten Gott an. Okay, so eigentlich wir sollten eigentlich schwarzen Stein beten, weil der schwarze Stein aus positiver Energie besteht. Und ja, unser Universum besteht aus zwei Energien, positiv und negativ. Also schwarzen Stein besteht aus positiver Energie. Wenn wir zum Tempel gehen, dann nehmen wir auch eigentlich positive Energie. Also deshalb beten wir eigentlich schwarzen Stein. Ja, das Okay, wollte nach ich Ihnen. sagen. Nach Ihnen. Ja, ja. Oder Ja. ist das auch wissenschaftlich bewiesen? Zum Beispiel Shivling ist aus schwarzen Stein gebildet, ja? Das Ja, bringt schwarzen positive Stein. Und das Schwarze ist eigentlich Absorber von negativer Energie. Und wenn wir Shivling zum Beispiel wenn wir touch the Shivling, okay, dann absorbieren eigentlich unsere negative Energie. Ja, das finde ich, ja, das meine ich eigentlich. Aha, sehr schon. Gut. Ja, Vivek, das ist ja wirklich interessant zu hören. Dann nicht, ja, richtig dazu was sagen, aber okay, gut. Was Sie glauben, also man hat gesagt, dass nein, das alles finde ich Aberglaube, aber dann, Sie sollten das machen. Und das ist ja vielleicht noch ein Aberglaube. Wer weiß, aber gut. Vielen lieben Dank. Ja, Dave, einen kleinen Moment. Könnt ihr dann meine Kamera sehen? Ja, Ja, das ist der Vogel eigentlich, Nilkant. Nilkant, okay. Das ist der indische Walzer. Also wie Abhi das gerade erwähnt hat und auch Frau Usha hat das vor einigen Zeit gesagt. Dieser Vogel sollte Glück bringen, vor allem wenn man diesen Vogel am Dasara-Fest sieht. Also die Leute, sie fangen diesen Vogel und die bringen diesen Vogel dann in die Stadt. Das wird den Menschen gezeigt, den Leuten gezeigt und Geld verlangt. Also ihr habt den Vogel gesehen, jetzt gibt uns oder 100 Rupien, 500 Rupien, 1000 Rupien oder sowas. Denn der Vogel bringt euch Glück. Ich meine jetzt, wem bringt der Vogel Glück? Bestimmt dem Mann, der das Geld verlangt und nicht mir, weil ich 500 Rupien dafür ausgegeben habe. Ja. Ich habe Geld dafür ausgegeben. Aber der Mann, der mir den Vogel gezeigt hat, dem bringt das Glück, nicht mir. Aha, okay. Das ist total Unsinn. Klar, natürlich. Der Vogel steht im Käfig, der wurde mir dann gezeigt und der Mann verlangt Geld, weil er mir diesen Vogel gezeigt hat. Das ist glücklich für ihn, nicht für mich. Natürlich, er bringt Geld ihm. Und auch bei Nagapantami, also Religion und Aberglauben, die sind also so eng miteinander verbunden. Es ist sehr, sehr schwer, die zu trennen. Also ich will nicht sehr darüber sprechen oder darüber reden,
Als meine Mutter starb vor einigen Jahren, also 2005, bei dieser Zeremonie, wollte dieser Priester viel von mir bekommen. Ich habe ihm nichts gegeben. Er wollte eine Kuh, eine goldene Kuh. Was? Goldene Kuh? Ja. Ich habe gesagt, das mache ich nicht. Dann hat er mir gesagt, wenn Sie das nicht machen, also erreicht Ihre Mutter den Himmel nicht. Ich habe gesagt, meine Mutter war sehr schlecht. Ich will, dass sie in die Hölle geht und nicht in den Himmel. Das ist zwischen meiner Mutter und ich. Also wir machen das später. Ich spreche mit meiner Mutter später. Also ich gebe eine goldene Kuh nicht. Ja, aber das ist ein reiner Quatsch. Wie kann man so... Das ist reiner Quatsch. Dann hat er gesagt, ihr müsst dann alle ihre Haare opfern, also meine Haare opfern. Ich habe gesagt, na warum denn? Also wenn man kahlköpfig ist und in die Sonne geht, mit dem kahlen Kopf gibt es ja keinen Schutz. Man fühlt die Sonne, man fühlt den Regen auf dem kahlen Kopf, also bald head. Man fühlt alle diese Sachen auf den bald head. Und in dem Moment sagt man, Ma tum kaha ho. Ich habe gesagt, also Ma, warum soll ich dann in die Sonne gehen? Auch jetzt in diesem Moment denke ich an meine Mutter. Also ich will dann diese Frisuren, also er hat 10 Frisuren mitgebracht. Ich gebe dem keinen Pfennig, keinen Cent. Also das war auf reiner, also Hindi gesagt, Damli nicht dunga. Ja. Ich will nicht, also meine Haare nicht schneiden lassen und Damli nicht dunga inko. Warum? Sir, vielleicht diese Haare zu schneiden, war eine Tradition, weil wir Entschuldigung, das war keine Tradition, das war aus gesundheitlichen Gründen. Früher hat man diese Zeremonien, alle diese Zeremonien im Friedhof gemacht. Sir, das wollte ich sagen. Ja? Das wollte ich sagen. Wegen die Gesundheitsgründen. Ja, aus gesundheitlichen Gründen, diese Zeremonien wurden im Friedhof gemacht. Friedhof ist a cemetery, a graveyard. Da hat man diese Zeremonien geführt. Und da werden auch gleichzeitig andere Leichen verbrannt. Gleichzeitig daneben. Aus diesen Gründen hat man gesagt, also die Haare muss man da opfern lassen. Deswegen tragen viele Ärzte und Chefs in einem Hotel oder in einem Krankenhaus die Schütze auf dem Kopf. Das ist aus gesundheitlichen Gründen. Es gibt eine wissenschaftliche Erklärung dafür. Wir stimmen dazu. Also das hat gar nichts also mit diesen Aberglauben zu tun. Ich war sehr streng dagegen. Ich mag das nicht, habe ich ganz klar gesagt. Meine Schwestern waren also also sie haben schon angefangen zu weinen. Ja, traurig, dass Mama geht nicht. Also nee, ja, Mama ist nicht mehr da, also du musst das machen. Ich habe gesagt, ich mache das nicht. Schluss. Schluss, ich mache das nicht. Und dann der Priester wandte sich an meinen Bruder. Aber der hat es nicht gewusst, denn mein Bruder war klüger als ich. Mein Bruder hat einfach gesagt, ich mache, was mein älterer Bruder macht. Ja, das machen wir auch eigentlich. Also was der Leiter sagt. Ich habe nicht gemacht. Gar nicht gemacht. Und alle 2 Minuten musste ich ein Bad nehmen. Im Winter. Mit kaltem Wasser. Alle 2 Minuten ein Bad nehmen. Das habe ich auch abgelehnt. Das mag ich auch nicht. Wieder, also der Tradition nach, wurde alle diese Zeremonien, wie ich eben erwähnt habe, in einem Friedhof gemacht. They were all carried out in a graveyard next to the dead body, where there are other dead bodies also being cremated. So diseases from the other dead body could affect you, which is why you had to take a bath every 2 minutes to cleanse yourself before you proceeded with the next part of the ceremony.
air attracts the maximum bacteria and virus. So you have to take a bath. Nahana zaruri tha. Yeah. Which is the reason that you see doctors in hospitals wearing the cover on the head. There was a reason for this. This has been misused, misinterpreted, misrepresented. Ja, das bedeutet, Suicide sollten wir folgen, was wir logisch finden. Ja. Ich habe das logisch gefunden, aber viele finden das nicht logisch. Man wird kritisiert. Das ist okay. Ich kann diese Kritik nehmen. Also ich habe das nicht gemacht. Wenn meine Mutter mit mir böse ist, also okay, sie ist dann mit mir böse. Also ich finde das gar nicht logisch. Im Namen der Religion, im Namen aller Traditionen verlangt man Geld. Und wir sind diese dumme Leute, dumme Menschen, die daran ganz blind glauben. Aber Glauben für mich ist es blindes Glauben, ganz blindes Glauben. Ohne an die Logik zu denken. Damals gab es einen bestimmten Grund oder Gründe, warum man solche Zeremonien, solche Traditionen hineingefügt hat. Unsere Urväter waren nicht dumm. Our forefathers were not dumb, they were not stupid. They introduced these ceremonies, these steps for a reason, basically health reason. Damals war die Situation ganz anders. Heute sitzt man vor dem Computer und betet an Ganesh, alles mit einer Maus. Wo ist dann die Logik? Ja. Man kann zu Hause machen, also vor dem Computer sitzen und ein Gebet führen. Und im Hintergrund spielt die Ganesh Arati. Ja, und wo ist der Emotionale? Da ist nicht da. Die Emotionale ist nicht da. Ist nicht da. Also, da braucht man ein bisschen Logik. Also, Aberglaube, das ist eine Tradition. Deswegen habe ich dann am Anfang gesagt, nein, als Dave mich gefragt hat. Er hat diese Frage gestellt. Nein, weil ich an Gott glaube. Ja. Nein, weil ich an solche Ritualien nicht glaube. Richtig. Wenn immer alle Sterne gut für mich in der Reihe stehen, nur dann soll ich eine Reise unternehmen? Welcher Zug gibt mir dann eine Reservation? Soll ich dann in dem Moment einen Flug bekommen, wenn alle Sterne richtig angeordnet sind? Nein, also ich kaufe eine Karte, eine Flugkarte oder eine Zugkarte, wenn das vorhanden ist. Nicht nach meinen Sternen oder was die Sterne mir sagen. Mitternacht um 1:33 Uhr sollte ich dann diese Reise unternehmen. Quatsch. Zu der Zeit gibt es keinen Flug, keinen Zug. Unsere Vorfahren waren also intelligent, sie haben ja sowas entwickelt, aber jetzt brauchen wir vieles nicht. Und was immer noch logisch ist, folgen wir auch. Und diese Jugendliche, sie haben auch gar keine Zeit. Also so vergeudet man auch viel Zeit eigentlich. Ja, Dave, das stimmt genau. Also zum Beispiel die Toilette war weit von dem Haus entfernt, in den alten Zeiten, in den traditionellen Häusern, in den Dörfern. Jetzt gibt es Attached Toilette, ganz neben dem Esszimmer. Ja. Ja, ganz neben der Küche auch. Ja, aber früher lag die Toilette ganz weit weg von dem Haus. Jetzt kann man auch nicht so leisten. Auf die Toilette zu gehen war ein Abenteuer. Also 500 Meter, 1000 Meter weg entfernt musste man dann auf die Toilette gehen. Klar. Und jetzt gibt es also Toiletten, also neben der Küche, Usha hat recht, oder neben dem Esszimmer.
Und das ist eine Mode jetzt. Richtig. Viele Jugendliche glauben daran auch nicht eigentlich. Das finde ich gut. Ja, ist auch gut, aber wo ist dann die Logik? Logik muss man ja auch verstehen. Das ist auch verloren gegangen. Richtig. Also die Katzen zum Beispiel, noch einmal unser altes Thema. Klar. Wir haben zu Hause im Moment 4 Katzen, die durchkreuzen meinen Weg. Alle 30 Durchkreuzen meinen Weg. Mein Pfad durchkreuzen sie. Zu allen Zeiten. Morgen, Nachmittag, Vormittag, Abend, auch in der Nacht, wenn ich da draußen Spaziergänge mache, werde mein Pfad durchgekreuzt. Also durchkreuzt. Ist das ein Unglück oder ein Glück? Wenn Sie glücklich finden, dann bringen Sie Glück. Wenn Sie traurig finden, dann nicht mehr. Ja. Ich denke gar nicht daran. Ja, das ist egal eigentlich. Es gibt so viele Talisman oder solche Sachen. Wenn man sie notiert, mein Gott, das wäre eine lange Liste, und wenn man das folgt, dann hat man keine Zeit für andere Aktivitäten. Ja, Weil- trotzdem diese Dinge sind die wichtigste Teil des Lebens, ja. Ja, das stimmt, Ruscha. Das stimmt, Ruscha. Ja. Und wenn man das von der Perspektive der Tiere mal sieht, die Menschen sind unglücklich für alle Tiere. Ja, Die ganze Menschheit ist unglücklich für die Natur. Wir zerstören die Natur, wir töten die Tiere, alles im Namen vom Sport. Ein Tigerjagd ist als Sport genannt. Ist das nicht unglücklich für das Tier? und diese böse Geister oder Gespenster, sie sind losgerannt vor uns. Sogar sie haben Angst. Ja, Heutzutage finden wir nicht. Früher überall hat man gesagt, das Kala Jadu oder alles. Aber sie sind auch losgerannt. Sie sind nicht mehr hier. Also so Nein. gefährlich ist die Menschheit vielleicht. und was diese Zauberer machen, ist eigentlich eine Illusion. Das ist eigentlich eine Illusion. Das ist gar keine schwarze Magie. Okay. Ja, die machen alle Illusionen. Es gibt so viele bekannte Zauberer. Ich habe auch mit PC Sokar gesprochen. Das ist reine menschliche Psychologie, was er macht. Seine Tochter, Sokars Tochter, hat ein PhD in Psychiatrie und Psychologie. Also mehr als eine Stunde habe ich dann mit diesem Vater und Tochter Leute in Hyderabad gesprochen. Nach einem Show, die sie hier gemacht haben. Das war äußerst interessant, wie sie dann diese Tricks machen. Das sind alle Tricks. Es gibt hier keinen Zauber, keine schwarze Magie. Überhaupt keine. Ja? Also, ich würde mich sehr freuen, wenn die anderen auch zum Wort kommen. Aber leider schweigen viele hier. Ja, nein, sie sprechen auch, ja. Ja, okay. Rina, bist du auch da? Nein, vielleicht. Also ich möchte einen Punkt hier mitteilen. Also zum Aberglauben zählt auch, wenn man beim Verlassen des Hauses Süßes isst. Man sollte es glaubt, dass man nicht ausgehen sollte, nachdem man Süßigkeiten gegessen hat. Und Ja, das man findet- sollte auch, ja, und man sollte auch nicht auf die Straße, wie man sagt, Choraha, nicht, man sollte das da nicht gehen, ja. Ich finde keine Logik dahinter. Ja, manchmal gibt es keine, aber manchmal vielleicht wissen wir nicht. Das könnte auch sein. Wir müssen, und dafür haben wir auch keine Zeit. Wir sind so beschäftigt, also hektisches Leben führen wir, und dann haben wir keine Zeit, das alles zu recherchieren.
Aber wenn wir etwas nicht vernünftig finden, dann sollten wir vielleicht nicht folgen. Klar. Und Sir, immer vernünftig denken ist wieder eine Aberglauben. Das kann nicht passieren sein, weil man hat die zwei Dinge. Ein ist unser Gehirn, ein anderer ist unser Herz. Die Herz versteht die Sachen, die wir nicht in der Welt, auf der Welt sehen können. Zum Beispiel Liebe, Angst, die Sachen. Aber trotz die Liebe, unser Herz versteht die Sprache der Liebe, versteht die Sprache oder versteht die Mahnung der Liebe. Und dann denken wir anhand unseres letzten Erfahrung. Denken wir, das soll nicht gemacht werden. Aber Also, trotz, ja. Nicht viel. Immer vernünftig sein, das kann nicht passieren. Deswegen wurde es auch gesagt, dass es gibt immer Streit zwischen das Herz und das Gehirn. Okay, Shubham, das Herz kann nicht denken. Das Gehirn denkt. Das Herz kann nicht denken. Ich weiß nicht, warum man sagt, also das Herz habe ich verloren. Ich habe nicht mein Herz verloren. Ich habe mein Gedächtnis verloren. Ich habe mein Gehirn verloren. Das Herz kann nicht denken. Und man sagt auch Jigri Dost, mein bester Freund. Jigar bedeutet Leber. Jigar ist nicht Herz. Ja. Jigri Dost, mein bester Freund, das ist eigentlich der Freund, der ganz nah an meinem Leber ist oder an meinem Leber liegt. Nicht an meinem Herz. Aber das Herz versteht die Sprache. Ja, das ist traditionell so gesagt. Emotional. Das hat mit dem Herzen gar nichts zu tun. Woher kommen die emotionale und Liebe? Die Emotionen alle liegen in dem Gehirn, Shubham. Alle Emotionen liegen in dem Gehirn. Ja, das Herz ist nur ein Organ des Körpers. Okay. Dann Seele, es gibt einen Unterschied zwischen Seele und Gehirn. Das soll gesagt werden. Also willst du eine philosophische Antwort haben mit der Seele? Oder eine anatomische Antwort willst du? Ja, beide gehen. Also diese philosophische Antwort wird eine sehr, sehr lange Weile dauern, aber anatomisch gesehen, ohne das Herz kann man nicht leben. Richtig. Also das bedeutet, wir sollten einfach die Dinge beobachten und ein bisschen vernünftig sein und das nicht so viel denken. Ansonsten Eben, das ist eigentlich das Schlüsselwort. Vernünftig denken. Ja. Das ist das Schlüsselwort. Vernünftig. Und alles beobachten und glücklich das Leben führen. Eben, stimmt. Und diese Talisman sollten uns nicht herrschen. Ja. Genau. Da hast du recht. Völlig recht. Und wenn einige Familienmitglieder sowas glauben, dann sollten wir auch nicht schlecht fühlen. Ansonsten wir verletzten sie. Ja, also verletzen nicht. Das richtige Wort ist kränken. Kränken sie, ja, klar. Ja, wir wollen sie nicht kränken. Richtig. Ja? So ist das Leben. Und das Herz, ich weiß nicht, also warum man sehr oft das Herz sagt, ich habe mein Herz verloren. Liebe ist auf den ersten Blick. Klar. Ja, aber Herz, das ist dann symbolisch, als Symbol und als ein romantisches Symbol, als Symbol der Liebe. Das klingt schön. Also ich habe das Mädchen gesehen und mein Herz klopft. Mhm. Das Herz klopft wegen des Adrenalins, wegen der Hormonen, wegen der Chemikalien in dem Körper. Also, das ist auch okay. Aber wenn das Herz als Liebe, als Symbol für Liebe gezeigt wird, dann klingt es ein bisschen romantisch. Deswegen haben wir dann das Pfeil durch das Herz als Symbol für Liebe. Klar. Richtig. Ja, man sagt, Dil pe matle yaar. Das ist auch eine Wendung im Hindi, ne? Dil pe matle. Klar.
Ja, Herr Seni, Dil liya, dard liya. Also, Das wäre vielleicht auch ein gutes Thema. ja, das wäre ein sehr gutes Herr Thema. Seni, ja, Wendungen mit den Körperteilen. Herr Seni, dieses Jahr habe ich der Mond an Ganesh Chaturthi Nacht gesehen und das ist ja nicht so gut gesehen, aber gut, wir sollten das nicht sehen, wir sollten das vermeiden. Aber Ja. bis jetzt, bis heute warte ich für einige schlechte Dinge zu passieren, dass habe ich das gesehen, dass der Ja, Mond, Usha, aber davor hast du dann das Ganesh Prasad genommen, ne? ja, natürlich. Dann hat der Mond auf dich keinen Einfluss. Aha. Also dafür haben wir auch eine Lösung. Wenn man davor den Prasad genommen hat, gegessen hat oder sich schmecken lassen hat, dann hat der Mond auf dich keinen Einfluss. Ja, So, deshalb, ja. Sehr schön. wir haben immer einen Ausweg. Richtig. Also, Also Dave, ich muss mich leider dann verabschieden. ja, wir alle eigentlich. Wir haben Okay. sie so interessant gefunden und deshalb haben wir ja das ja auch verlängern lassen. Aber vielen lieben Dank. Ja, Herr, Ja, es gibt Gott. auch eine Frage. Hallo, Mit Ihnen allen. hallo, warum tragen wir eigentlich Hufeisen? Was ist eigentlich der Grund? Heisen? Das Ja, spread horse shoe actually. immer läuft schnell. Und wenn das Spread immer schnell läuft, dann denken wir oder glauben wir, dass wir auch haltig arbeiten und bekommen plötzlich Haltgeld oder einfach Aber Geld. warum tragen wir das eigentlich als Ring? Ja? Gibt es auch? Das symboliert Spread, ne? Das Spread. Like. Hufeisen, Godekinal. Wegen dieser Hufeisen. Graha oder Nakshatras, die Einfluss zu wegnehmen oder wieso? Kann sein. Solche Redewendungen können wir auch vielleicht als Thema nehmen und dann diskutieren. Ja, Und im nur Detail. eine letzte Frage. Der Gott braucht auch eine Belohnung, uns zu segnen oder nicht? Ist das eine Aberglaube oder was? Das sind ja alle. Wir erwarten die Belohnung vom Gott oder der Gott auch braucht die Belohnung, um uns zu segnen. Das kann aber nur Gott sagen, ne? Er braucht oder nicht. Okay. Ja, das wissen wir nicht. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen uns jetzt am Montag. Das war Ja. sehr schön. Is this Rishtika side? Ja, richtig. Ja, richtiger. Sawai. Ja, das ist die richtige Zeit. Rishtika side. Yeah. Wir sollten uns nicht verspäten. Das ist die richtige Zeit. Ja, wir verabschieden uns. Tschüss. And wir müssen noch einmal Bad nehmen. Nach dem Vielen lieben Dank. Also Sie haben heute das alles, Gespenster und alles, Magie, schwarze Kleidung gesehen. Es tut mir leid. Ja, aber jetzt können Sie gerne ruhig baden lassen und dann, ja, alles. Danke. Schönes Wochenende. Tschüss. Ja, schönes Wochenende. Tschüss. Schönes Wochenende. Ja, auf Wiedersehen. Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tschüss. Tschüss.